Nei. Da müssen wir nicht. Oh, ich will do unbedingt ine. Ich will Outlast Let's Playen. Alter, hinne Vogel! Ah, es hat grad automatisch Start gemacht. Nein, ich habe gedruckt, genau. Ach so. Perfekt, sind Sie. Okay, hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play Minecraft. Ich meine Outlast. Fast. Genau. Das ein bisschen heller so. Wir sind wieder da. In der Kanalisation, glaub ich. Genau, nein, wir müssen schon in die Richtung. In der Main World, jawohl. Ist dort der Jumpscare, oder haben wir da? Welcher Jumpscare? Nein, ich bin doch noch mehr reingegangen, in eine Höhle rein. Sicher, wo runtergefallen ist. Ah, jawohl. Bist du jetzt rausgelaufen aus dieser Höhle? Ich glaub, die Höhle ist. Nein. Nein, warte schon, bist du. Hä? Nein, da sind wir runter. Da haben wir runter müssen. Ah, in die andere Richtung. Nein, falsch. Nein, schon richtig. Die Richtung, ja. Hier, ja genau. Kamera ist. Nein, warte. Jetzt habe ich neu geladen. Ah, Rechtsklick. Stimmt, jetzt haben wir keine Batterien mehr. Jetzt haben wir gar nicht mehr. Jetzt haben wir gar keine Batterien mehr. Super. Wie kann man anmachen? Darf ich noch ganz kurz schnell etwas machen? Wie kann man anmachen? Warte schnell, darf ich schnell? Ja, kannst du. Ich muss noch schnell etwas bei Fraps ändern. Und zwar unser Mikrofon abstellen. Alles klar. So, ich habe schnell das Mikrofon abgestellt, damit beim Schneiden keine Ich weiß gar nicht, wie steht das? Töne, damit es Wie kein steht Echo denn gibt Licht und so. an? Wie? G. Nein, das Ding, das machst du mit F. Ah ja. F für Fuck, es ist viel zu dunkel. Genau. Ja. Und der Grund, warum so selten Let's Plays kommen, liegt an uns. Ja. Weil wir haben's nicht aufgenommen. Gut. Aber jetzt haben wir's gemacht. Genau. Das hat schon Ja. Und was wir auch noch müssen sagen ist, dass hast du die Geräusche gehört? Ich höre aber schlecht. Genau. Dann nimm's auf die andere Seite. Du schlecht Ohrhabende. Und zwar wird ab übernächste Woche vielleicht Nicht mehr kommen, weil nicht mehr für ein Jahr kommen, weil ich bin in England und Ja, also es ich habe kann keine sein, Ahnung, dass was es die sollen aufnehmen, was willst, was wollen die machen, irgendetwas. Damit der Binding Kanal of nicht Isaac. Mach. Können wir machen. Mach Binding of Isaac. Was haben wir da? Das ist, Alter, das ist schon geil. Das sieht richtig geil aus da. Und rennen, dann ist dann auf Control. Und wahrscheinlich hätten wir jetzt hier einfach rüber können laufen. Nein. Nein, wir nicht. Okay. Stimmt. Kommt nicht rauf. Nein, wieder hart nicht dran. Was ist das? Ah, Warte schnell. Da müssen wir durchs Wasser Ist das waden irgendwann. Ah, fuck. Das ist mein meist gehasste Teil im Ja, aber ganzen weißt du warum? What the Fischsack? Was ist mit dir los? Was kommt Das ist die vor? gleiche Animation, wie Ja, zwei wo Herren. er durchs Fenster durchgelenkt hat in dieser Jetzt Zelle. wirkt er genau gleich. Ja, aber im Fall, er die macht auch Augen. wieder so. Ja. Alles klar. Wir haben keine einzige Batterie mehr wegen dem Spar. Genau das wollte ich noch wollen sagen. Als wir das letzte Mal durchgelaufen sind, haben wir keine Batterie mehr gehabt. Wegen dem war es so scheiße gewesen. Alter, fuck, ich hasse. Es kommt im Fall nicht aus dem Wasser raus, das Hä? weiß ich noch. Doch, durchs Wasser wartet eine, das weiß ich noch. Habe Irgendwann ich noch. nie gesehen. Ohne Scheiß. Habe ich nie gesehen, Dann als ich haben wir das da letzte Mal vielleicht richtig gut dodged oder so. Wir haben den fett verpasst einfach. Ja, aber ich weiss aber noch, ich habe, glaub, Outlast Let's Play mal geschaut und du machst nichts. Der ist tot. Schau. Ja, ich weiss, aber viele sind schon da gewesen und haben uns dann noch angeredet. Ich glaub, da kommt jetzt ein Beine warten. Das Gute ist, wir hören ihn nicht. Outlast 2 wird so nice. Aber es kommt im Alter, Herbst aus und dann bin ich Outlast nicht 2, haben da. sie so, wenn das Vorgameplay sind, die haben so fett. What the Fischsack. Das habe ich gemeint. Nein, hab ich nicht. Alter. Vielleicht erinnere ich mich falsch, aber Alter, die haben so fett Batterie, gell? Eskaliert. Bei Outlast 2 und ich will jetzt. Geh doch runter durch. Ja, ich treffe Shift nicht. Oh, es hat gespeichert. Ich glaube, genau da. Gut, sind wir. Was sagt er, wenn er sicher jetzt kommt, spielt du Gina. Ich glaube, das sind Theo ohne Scheiß. Das ist so fotze unheimlich, finde ich. Da im Wasser. Ah, das Geräusch hast du gerade gemacht. Ah, sicher, aber nicht. Ah! Ja, du nicht. Ja, auch nicht. Ja, ich habe gerade gedacht. Oh nein, die Batterie! Oh oh. Ah nein, ist nur ein Geräusch gewesen. Vor. Yep. Ich sag Adieu zu der Batterie. Ist sie leer? Praktisch. Wo hat's noch eine Batterie? Scheiße. Ich glaube, das sind die Batterie nicht mehr. Da ist nicht. Das sind fucking Kette. Wo? Eine Kette, ich hab's ja nicht gehört. Ah, dann ist der. Little Pig. Voll Der Chris Walker. Oh oh. Stiefel. Scheiße, ich hab's nicht. Aber dort geht's offen. Ja. Nein, das ist ein Licht. Alter, fuck. Ja, offen, offen. Ja, du kommst nicht auf. Oh. Wo ist der? Ist der oben? Ah, der ist oben. Schau. Schau auf. Der ist doch dort oben. Hoff's mal. Jetzt packt er uns von hinten. Nein, der ist da unten. Ich höre ihn durchs Wasser laufen. Fuck, wir sind so gefickt. Wir sind so gefickt. Ich weiß nicht, wie das gegangen ist. Ich hab keine Lust mehr. Alter, wir sehen nichts. Wir brauchen eine Batterie. Wo müssen wir eigentlich? Ich hab keine fucking Ahnung. Alles nicht. Wo? Wo? Ist der hinter uns? Ich weiß doch nicht, Alter. Die scheiß Kette in der fucking Kopf. Aber ich glaube, es ist eben nicht der Little Pig. Wo laufen wir? Was ist denn das immer für ein kleines Licht, das wir oben links haben? Ich glaube, das ist eben der andere. Der war halt nicht ganz, der, der den nicht One-Hit tötet. Ist da eine Batterie? Nein, da ist keine Batterie. Wir sind einfach nochmal in die andere Richtung. Das ist, glaube ich, schon richtig gewesen. Weil du hast jetzt einfach umgeholt und läufst den ganzen Weg nochmal zurück. Das Geräusch ist weg, ja voll. Ich gehe einfach die andere Wand entlang. Ich hoffe, dass der Ding noch Batterie. Aber jetzt läufst du alles nochmal zurück. Nein, nein, nein. Ja, Doch. ich weiß. Und dann gehe ich die andere Wand entlang. Also rechts entlang statt links. Okay. Ich will einfach weg von dem Fotz. Hey, hier ohne Batterie durchlaufen ist ja der grösste Kack. Das ist der grösste unheimliche Scheiß, Alter. Wieso hast du müssen R drücken? Ja. Ja, Mann, das hast Ich du. gemeint, so. Jedes Mal machst du das. Ja? Dort sind wir gekommen. Ja, das hast du das letzte Mal oder vorletzte Mal gemacht. Hast du gemacht, wo macht man Kamera? Und dann hast du nachgeladen. Ich habe es einmal gemacht. Ja, wenn man Miles Hard Mode, Outlast spielt, ist halt Hard Mode. Wenn Miles Outlast spielt, dann ist das, wir machen 300 Folgen Outlast, weil wir hier durchkommen. Ja. Wenn wir nicht wissen, wo wir durchlaufen. Gang dort, gang einfach geradeaus. Ja, wir können Es ist viel zu dunkel, der sieht uns eh nicht. Er hört uns. Sagt immer, I can hear you, little pig. Ja, das sagt er einfach aus Prinzip, der will uns Angst machen. Ich schwör, einer ist schon taub. Wo durch? Hätten wir da nach rechts müssen? Schau mal, was ist dort? Kommst du dort noch nicht? Nein, das ist er nicht. Ich hab. So. Das ist lüftisch gewesen. Ja. Das Problem ist einfach, wir hören nicht, ob es von links oder von rechts kommt. Weil die wir einen beide einfach Kopfhörer nur haben. einen einzigen Kopfhörer im Ohr haben. Es ist wirklich Outlast hart, ne? Alter. Da musst du irgendwann mehr rauskommen. Am Schluss ist es die ganze Zeit so. Was ist denn da? Also mehr sind es nicht. Nein, logisch nicht. Alter. Jetzt weiss ich, warum ich das letzte Mal nicht gesehen habe, weil der einfach nicht gesehen ist. Ja, weil er irgendwo im Da ist Scheissdreck rumläuft. Wahrscheinlich läuft er irgendwie etwa so klein im Kreis, aber wenn du halt dich im Näher kommst, greift er an oder so einen Scheiß. Musst du in die Mitte gehen? Ja, man muss ja in die Mitte zum die Leiter drauf, aber man muss dann glaub ich noch irgendetwas stapeln oder so nicht. Scheissdreck. Was haben wir das letzte Mal gemacht gehabt? Wir haben letztes Mal Batterien gehabt. Nein, haben wir eben nicht. Ja. Wir sind ohne Batterie. Darf ich mal? Spielen? Ja, Ja. klar. Warte, ich will mal schauen, wo ich durchgelaufen bin. Ich habe irgendwann von draußen im Let's Play so, also in dem man nicht geschaut habe, so abnormal verschrocken bin, Alter. Da, da ist rechts. Ah, voll. Ja, jetzt ist es ja besser, weil die so angeht. Die ist linke. Alles klar. Oh, alles klar. Das Ding bei Horror Games ist halt auch, es ist richtig dumm, wenn man halt irgend so eine, oh, ich mache jetzt ein Gesprächsthema anfängt, wo man jetzt zum Beispiel in Minecraft kann machen, weil, ja, Minecraft! auf Horror Games, ich finde, dort musst du dich einfach einlassen. Horror Games sind nur geil, wenn du es auch akzeptierst, dass es ein Horror Game ist und dass du dich fürchten musst. Was ist das? Ich glaube, das sieht, dass der dort oben ist, Alter. Ah, du musst von oben kommen. Komm raus, what the fuck? Wo kommt Ah, ich hab grad kaum raus gesagt. Es ist doch Scheiß Fotze. Ach du Schande, Alter. Scheiß Fotze. Aber jetzt wissen wir wie. Du kannst nicht rauflaufen. Ja. Ach du Schande. Outlast ist so geil. Haben wir Batterien wieder? Ein bisschen. Wir laufen jetzt aber in die Mitte, okay? Okay, da durch müssen wir. Ah ja. Nein, nicht durch. Ah, es ist wieder das scheiß Wasser gewesen. Nein, du musst doch nicht da durch, du musst da unten durch. Du musst dort unten durch. Ja. Ja, schon. Aber Ja, nein, also es hat davor gespeichert. Jetzt müssen wir da unten durch. Wir gehen einfach direkt in die Mitte und gehen dort fucking rauf. Ist das klar? Wo ist das Licht? Nein, schau mal, wo ist das Licht? Hä? Sieht man das nicht? Ah, das Licht sind nicht viel, oder? Das ist ein Scheiß. Alter, nein, wieso der Little Pig? Wieso grad da? Ich hasse den. Alle hassen den. Er ist fett. Das eine hat jetzt wirklich etwas mit dem anderen zu tun gehabt, aber ja. Irgendetwas muss man sagen, zum die Warterei bis wir ankommen überbrücken. Das ist wieder fucking nicht. Hast du den Puls gehört? Von? Uns, glaube ich. Das ist einfach irgendwie richtige. Oh nein. Scheiße, Alter, nein. Alter, fuck. Nein, dort sind wir hergekommen. Ich laufe einfach weiter am Rand entlang, Alter. Sobald der Little Pig kommt, können wir von nichts machen. Wieso ist das Licht dort abgegangen? Wenn? Jo, jetzt? Es Nein, ist doch die nein, ganze wir Zeit sind da ist es, schau. Ist das? Das ist es. Okay. Dann müssen wir, ich Also glaub, die jetzt mal Musik im durch. Hintergrund macht es nicht besser. Nein, gang jetzt schon mal in die Mitte. Mach dir jetzt schon mal den Weg in die Mitte. Ich glaube, wir haben müssen von da irgendwie kommen. Fuck, Alter. Hast du Stufe gehabt? Ich mag nicht. Ah, ist da. Ah, ist fucking da. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ich hau ab, ich hau ab, ich hau ab. Jo, viel Glück, jo. Ich kann rennen. Hä? Können wir ja nicht auch rennen? Ich habe nur nicht probiert zu rennen. Ich habe nur nicht probiert zu rennen. Ah, sind wir behindert. Aber wir haben wieder ein bisschen Batterie. Ah, immerhin habe ich ein schönes Gesicht gemacht, als wir gestorben sind. Wo vorher? Ja, nein, jetzt gerade. Ich renne jetzt einfach in die Mitte. Schau wieder. Schau wieder. Also wo ist so das kleine Doch, Licht? ich kann sogar rennen. Ohne Scheiß. Dort ist Licht. Links, links. Dort nicht mehr. Nein, dort ist es. Das. Dort ist es. Siehst du es? Also, von da. Ach, ja. Jetzt, da ich weiss, was hinter uns ist, steht uns nicht mehr im Weg. Dodging Skills. Renn, renn, renn! Springe! Alter! Oh, fuck! Holy shit! Gino, du Tier. Ah, ja, nein, chill. Dann nehme ich immer über den Little Pig. Kommt jetzt die Stelle, wo wir die ganze Zeit wegrennen und die Schränke schieben. Die macht mir Spaß, die ist richtig geil, ja. Jetzt Oh kommt die nein. Stelle, wo wir mir die Schränke verschieben. Die hasse ich. Ist der böse? Nein, der killt uns nicht. Immer wenn, es ist so in Outlast, immer wenn ein ins Rennen kommt und es kommt keine dramatische Musik, kommt auch nicht Unheimliches. Das ist recht simpel. Oh, Batterie, Batterie, links! Ah, wie schön. Ich hasse den Teil hasse ich mehr. Ja, wo du musst so auf Dings verschieben. Schrank, ich finde das mega geil. Alter, der ist so nervenzerrissend, der Teil. Ich habe den vorher so schlimm gefunden, Alter. Nein, zu dem kannst du gehen. Also der reagiert einfach nicht. Ah, ja. Hä? Dann ist doch noch nicht der Teil. Ist einfach alles. Okay, doch. Es wird noch der Teil. Der Teil kommt auch, ich hasse den Teil. Hast du den vorher jetzt mit dem Little Pig nicht schlimm gefunden? Ja, es geht. Ich finde, der Teil, wo du musst offen und einen Teil verschieben. Alter, der ist mühsam. Du musst Teil verschieben. Ja, du bist mega am Stress, das stimmt Du schon. bist total im Stress. Chill, chill. Was ist da los? Ah. Okay, das heißt meistens, dass vor uns irgendetwas Böses lauert. Tja. Ach du Scheiße. Vergessen, wie geil Outlast ist. Alles klar. Ah, jetzt kommst du nicht mehr zurück. Ja, Doch. sind Ah, vergast es worden. macht uns weh. Jetzt sind wir high. Wie wir offen oder links? Glaub mir links. Nein. Da müssen wir nicht. Oh, ich will da unbedingt rein. Gell? Du ist sicher mega schön, du hast sicher Batterien. Ah ja, wir müssen ja in Mail Word bei ihm. Ja doch, jetzt kommt der Teil mit dem Verschieben. Darf ich den machen? Ja, den kannst du machen. Da. Den kannst du von mir aus machen. Wir haben schon andere Vorstellungen, was unheimlich ist in Horror Games. Also. Muss man die Wand genauer anschauen. Ja, das ist der Teil. Das erste Tutorial, das auf die Seite schieben. Nein, du musst Ist das einfach... gewesen? Nein, ist nicht das erste Tutorial gewesen. Springen oder so ein Scheiß. Da, ja, aber das ist das erste Tutorial mit dem Verschieben. Das ist immer so. Aha, ist das erste Mal, wo du etwas verschiebst? Das ist jetzt das erste Mal, wo du etwas Ah, jetzt verschiebst. erzählt der Roman. Nein, der erzählt keinen Roman, der kann keinen Roman erzählen. Nicht? Schau, Ah nein, dann ist es. dem sind die Augen verbunden, der kann nicht schwätzen. Der arme Siech. Da ist nicht. Verbraucht so viel Batterie. Stimmt, vielleicht. Was steht da an der Wand? Fingers Thursday. Lesen. Alles klar. Ah, easy. Also. Je weiter ich fliehen. Was? Hitler-Stimme? Okay. Je weiter ich fliehen möchte, desto tiefer dringe ich in diesen gottverdammten Ort ein. Er ist wie ein Kampf gegen die Teergrube. In diesem Keller werden Leute gefoltert mit Methode. An der Wand steht geschrieben: Finger zuerst, dann die Eier. Die Zunge. Achso, nein, dann die Zunge. Dann die Zunge. Wird von jemandem angeleitet, er gibt Anweisungen. Also. Eine Gliederung haben sie. Eine Gliederung. Ja. Woher weißt du, dass das gerade. Da oben sind wir gelaufen, oder? Ah nein. Nein. Aber Hast du nicht probiert aufzumachen? Kannst du eh nicht, Alter, wenn du es abstellst. Ich meine, da sieht es wirklich spannend aus. Steht sicher ein Schlüssel. Da geht's los. Ja. Ah ja, der kann nicht aufmachen, schau. So zeigt es eigentlich, ja. Es ist eigentlich. Ich würde im Fall. Ah, warte, die Tür sollten wir zuerst Ja, aufmachen, eben. Ja. Jetzt hat es aufgehört, jetzt kannst du verschieben. Oh, Batterie. Yes, wie hat man auf? Mit Linksklick. Ja, näher ran. Jetzt gerade Angst bekommen. Da kommt glaube ich eh keiner raus. Nein. Eben, ich weiss noch, du bist im Raum, einer erzählt einen Roman und dann macht's baff, baff, baff und dann geht's los. Ich finde langsam laufen im Rücklass so viel epischer. Ich nehme mal an, mit oder? Ist voll vorbei. Schon? Ja. Dampfvoll? Wahrscheinlich dann mit Kommt in der nächsten Folge hart auf hart? Ja, falls es noch eine nächste Folge gibt, aber wir werden sie Nein, die geht's eh, Alter. Wir sagen uns irgendwann, ja komm, spielen wir das Spiel jetzt noch durch. Voll. Wir müssen uns mal eine Zeit abmachen, wo wir lang spielen, weißt du, so irgendwie so. Alles durch an einem Zug. Das nächste Mal machen wir den ganzen Alles Dings in durch einem in einem Zug. Zug. Okay. Alles klar, dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es wie es auch auch kommt. kommt. Sehr wahrscheinlich in so 3 Wochen wieder. Nein, ich weiß es nicht. Das wäre jetzt komisch. Das war. Ja genau, weil dann bin ich gar nicht mehr da. Ja. Alles klar, tschüss zusammen. Ciao. Das und das. Au! Die Lampe ist verdammt heiß, ich habe mich verbrennt. Gut gemacht.